Farbige Elemente in einem ansonsten schwarz-weißen Foto sind ein immer wieder gern gesehener Effekt. Mit der Open-Source-Bildbearbeitung GIMP lässt sich dieser Effekt relativ einfach erzielen. Öffnen Sie das Bild, wechseln Sie in den Ebenendialog und duplizieren Sie die Ebene. Aktivieren Sie die neue Ebene per Mausklick und entfärben Sie sie. Dazu wählen Sie den Menüpunkt Farben entsättigen und wählen anschließend, wie der Grauwert bestimmt werden soll. Damit die farbige untere Ebene durch die schwarz-weiße obere Ebene hindurchscheinen kann, fügen Sie der oberen Ebene über Ebene, Transparenz einen Alpha-Kanal hinzu. Nun nehmen Sie sich das Radiergummi aus dem Werkzeugkasten. Um große Flächen zu entfärben, skalieren Sie das Radiergummi entsprechend. Radieren Sie den Bereich der oberen Ebene, der im fertigen Bild farbig dargestellt werden soll. Damit Sie besser sehen, wo Sie noch radieren müssen, blenden Sie die untere Ebene am besten vorübergehend aus. Mit etwas Geduld und Sorgfalt haben Sie nach einiger Zeit den kompletten Bereich radiert. Wenn Sie jetzt die untere Ebene wieder sichtbar machen, sehen Sie das Ergebnis vor sich. Na dann, zum Wohlsein!